Ich singe ein Lied für der Dieter Blau, der Ochsenwache. Wenn der Ochsenwagen übers Land trägt, reite ich verträumt oft hinterher. Wenn der Knall, der schwippt mich aus den Träumen weg, schau ich übers weite Grösameer. Schau ich auf zu jenem schroffen Felsen, wo der Kudu an den Hängen steht. Lausche auf des Donnbuschs leises Rauschen, wenn der sanfte Wind darüber weht. Abends aber dann am Lagerfeuer mich umgib der Sterne heller Schein. Und ich frage mich dann voll verlangen, wo wird meine neue Heimat sein?